Grüß eich miteinand. Jetzt machen mer zuerst einmal a halbi Spezie auf. Prost. Ja, also, ich weiß net, wie's eich geht, aber so a Spezi, der geht einfach gut nunter. Und mich erinnert er halt immer dann so an früher. Das ist der Gschmack von der Jugend. Spezirausch. Gestern hab ich mer wieder einmal en Spezirausch angesoffa. Mit dem süßen Zeig hab ich mer sakrisch en Magen verbickt. Kurze Zeit war ich im Zuckerrausch, im Cola-Mix-Delirium. Draht mich, als hätt ich 3 Promille. Ich hab dran denken müssen, wie mir früher beim Zelteln mit der Schützenjugend am Lagerfeuer gesessen sind. Mir haben die Flaschen mit dem Feuerzeug aufgemacht, haben angesetzt und angezogen wie der Ochs. Danach haben mer ausgerülpst. Wegen der vielen Kohlensäure. Dann den Rest abgeschwappt. Und das Bicker, die Limo, wie der Teufel abgezogen. Und den Geschmack auf der Zunge zergehen lassen. Aufdraht war mer wie die Vögel. So ein Spezirausch war schon ein ganz besonderes Erlebnis und ist sogar heint noch fast eine heilige Prozedur. Und weil's so ist, haben mir jetzt vor kurzem einmal einen Spezitest gemacht und den seht ihr im nächsten Video, das ich jetzt dann online stellen werd, demnächst. Und da wünsch ich euch jetzt schon ganz viel Vergnügen mit unseren Probierereien und Sachen, die wir da so ausprobiert haben. Und wer gern bayrische Texte mag oder Bücher verschenken will, der darf gerne mal auf wolfgang-hofer.de gehen und die Bücher bestellen. Und jetzt darf ich sagen, Prost, einen schönen Feierabend. Servus.